Hallo Mama, zum Muttertag möchte ich dir alles, alles, alles Liebe wünschen. Schön, dass du immer für mich da bist. Ich bin froh, dass ich dich habe. Ich wünsche dir alles Liebe und Gute. Viel Glück und viel Spaß. Und ich liebe dich über alles. Liebe Mama, alles Gute zum Muttertag. Vielen Dank für das leckere Essen, was du mir jeden Tag machst. Was ich eigentlich schon immer sagen wollte, du bist die Allerallerbeste. Weil sie alles für mich tut und getan hat. Aber über die Wäsche müssen wir noch mal reden. Ohne dich wäre alles nur schwarz-weiß. Liebe Mama, alles Liebe zum Muttertag. Und alles, was aus mir geworden ist oder beziehungsweise was ich bin, meine Mama zu verdanken habe. Ich hoffe, wir haben noch ganz, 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 ganz viele Muttertage. Ich grüße dich Mama zum Muttertag. Ich hab dich lieb. Ich liebe dich Mama, alles Gute zum Muttertag. Ich hab dich sehr lieb. Ich liebe dich Mama. Ich liebe dich Mama. Vielen Dank.